Jesus Christus, du bist der Herr, du der Meister, du unser Leer, unser Weg, die Wahrheit dieser Welt und ihr Leben. Vor deinen ungerechten Richtern bist du verstummt und lehrst damit auch uns, Unrecht geduldig zu ertragen, den Aufruhr unserer Leidenschaften zu meistern, damit wir fähig werden, dir würdig nachzufolgen. Gott, der du sanft bist und demütig von Herzen, wir bitten dich, segne dieses Bild. Und wer es immer in gläubiger Andacht verehrt, dem gewähre Erhöhung der Bitten, eine ruhige Seele und deine Frieden, der du mit dem anfanglosen Vater und dem Allheiligen Geist lebst, von Ewigkeit zu Ewigkeit. Amen. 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 Amen.